Ja, immer schön mitschreiben, Herr. Dann Montag zum Staatsanwalt rennen, wieder eine bescheuerte Anzeige aufgeben. Ja? Ja? Also. Wenn das Foto im Internet wieder erscheint, das ist eine Porträtaufnahme, gibt es die nächste Anzeige. Ja, als Christen tun wir das, indem wir gegen Rechtsradikalismus ganz klar unsere Stimme erheben. Das ist unsere Pflicht. Hallo Herr Hofreiter, mein Name ist Michael Stürzenberger, Journalist fürs Internet. Ja? Es ist doch ganz interessant, Sie jetzt mal hier zu sehen. Ja? Sie sind ein Nazi. Ich bin ein Nazi. Ich habe die Weiße Rose wieder gegründet mit der besten Freundin von Sophie Scholl. Wie können Sie sagen, dass ich ein Nazi bin? Ja? Das zahlen Sie erstmal Ihre Gerichtskosten. Also Herr Hofreiter, warum bin ich ein Nazi? Sagen Sie mal, was weil ich den Islam kritisiere vielleicht? Sagen Sie mal, was am Donnerstag beim Oberland. Der Islam hat mit den Nazis paktiert. Es ist also völlig unlogisch zu behaupten, wer den Islam kritisiert, ist ein Nazi. Ja, ja. Ich glaube, Sie brauchen noch ein bisschen faktische Nachhilfe beim Thema Islam. Stopp! Stopp! Ich habe eine Frage. Kannst du dafür sorgen, dass die Priester Kinder vergewaltigen? Hey! Ein Priester, der ein Kind vergewaltigt, handelt gegen Jesus. Aber ich sage euch eins, jeder Moslem, der ein neunjähriges Kind heiratet und Geschlecht verkennt, handelt dem Vorbild des Propheten Mohammed, weil er ein sechsjähriges Kind geheiratet hat und die Ehe vollzogen hat, als sie 9 Jahre alt war. Das ist das Vorbild des Propheten Mohammed. Und deswegen werden in islamischen Ländern Mädchen verheiratet, ab 9 Jahre. Im Iran ab 12 Jahre. Ja, Beweise, es ist so. In Saudi-Arabien ist die Scharia, das islamische Gesetz. Da werden Mädchen verheiratet. Sie reden von Religionen, sind selber aus der katholischen Kirche ausgetreten. Sie haben sie zum Christentum losgesagt. Dann sollten Sie aber nicht von Christentum reden. Ich kann auch als Agnostiker reden. Ja, ja, klar, als Agnostiker. Wirtschaftspolitischen Aussagen hat Stürzenberger. Nichts als blanke Islamophobie bei Ihnen. Wissen Sie, jemand, der sagt, das Alte Testament ist genauso wie der Koran, offenbart seine völlige Ahnungslosigkeit. Ja? Mehr kann man nicht dazu sagen. Aber wissen Sie, mit Ihnen diskutiere ich gar nicht, weil Sie haben sich schon entlarvt durch den ganzen Blödsinn, den Sie schon von sich gegeben haben. Haben Sie schon genug entlarvt. Ja? Ja, aber offensichtlich, alle Moslems, die töten jeden Tag, hängen auch dem Glauben nach. Und sie töten nach Versen aus diesem Buch, nach diesem Befehlsbuch. Oder? Ja? Dann müssen Sie auch Katholiken töten. Wissen Sie, ich Dann hätte müssen Sie ja auch töten. Das Alte Testament entspricht aus dem Koran. Also, das ist ein komischer Kerl. Ja, ich frage Sie, ob Sie eine Meinung dazu haben. Ob Sie eine Meinung dazu haben, dass eine Islamsendung von einem terrorunterstützenden arabischen Staat finanziert wird. Ne? Bei Al-Qaida, Taliban und was müssten doch eigentlich Warnlampen angehen, oder? Nö, der Katholik sagt nö. Ne? Es werden ja nur 100.000 Christen umgebracht von Al-Qaida, Taliban. Zum Beispiel zum Thema Bonusproblematik in München. Das wollten die Leute hören. Wir reden gerade von Al-Qaida, Taliban, Hamas und der kommt von was? Bonusproblematik? Bonusproblematik. Hey, ja. Zum Beispiel, dass Bonusproblematik. muslimische Kollegen den gesamten sozialen Bereich aufrechterhalten. Was sagen Sie dazu? Hey, wir sagen herzlich willkommen alle muslimischen Mitbürger, die hier mitarbeiten. Herzlich willkommen. Das hat nichts mit dem Thema zu tun. Die hier in Deutschland zum Teil systematisch ausgenutzt werden mit Billig- und Dumpinglöhnen. Was sagen Sie dazu? Ah, du bist wieder Oberklasse. Weißt du, wenn man nicht weiß, sollte man sich lieber zu dem Wir wissen, ja natürlich, die Fakten. Sie schreien. Wer schreit dann ständig am Mikrofon? Herr Stürzenberger. Hat er denn wirtschaftspolitische Aussagen? Sagt er etwas zum Thema Mietproblematik in München? Wirtschaftspolitik, Verkehrspolitik?
Da habt ihr doch nichts. Da seid ihr völlig ahnungslos. Nur Islamophobie, das ist euer Thema. Durch die Hintertür. Und dann gegen Christen, Muslime, gegen alles hetzen. Das ist eure Antwort. Warum konvertieren so viele Leute in Islam? Das sind viele Frauen, die konvertieren, weil sie einen muslimischen Mann heiraten. Und weil der Mann ihnen befiehlt, ja, konvertiere zum Islam. Ja. Und das Interessante ist auch, muslimische Frauen dürfen keinen Nicht-Moslem heiraten. Ja. Das ist ganz interessant. Der Islam ist sowas von intolerant. Ja. Es darf keine muslimische Frau einen Nicht-Moslem heiraten. Intolerant heißt es. Intolerant ist. Ja. Warum ist es dann auch so, dass es mittlerweile auch viele Ehen gibt, wo Christen und Christinnen mit Muslimen verheiratet sind? Ja, ganz klar. Ja. Christinnen heiraten Moslems. Ja. Und das Interessante ist nur, ja, umgekehrt ist es nicht erlaubt. Ja. Eine Muslimin darf keinen Christen heiraten, weil laut islamischer Vorstellung der Mann das Dominierende ist und dann würde die Muslimin praktisch unmuslimisch leben. Dann ist also praktisch die Christin unterdrückt, nach ihrer Meinung nach. Meine Herren Gesangvereinte. Hey, wer die Augen verschließt vorsätzlich, ja, wir erleben es in allen 57 islamischen Ländern. Jeden Tag werden Andersgläubige getötet. Nicht unterschreiben, fremdgefährliche Leute. Nicht unterschreiben. Sie hetzen gegen muslimisches Christen. Sie greifen Kirchen an, Religionsgemeinschaften, völlig irre und verdreht. Fakten und Tatsachen widersprechen ganz klar. Freiheit, keine Freiheit. Und verstehen Sie es endlich mal, dass der Koran eine Abschrift aus dem Alten Testament ist. Nehmen Sie es bitte endlich mal zur Kenntnis. Das stimmt ja gar nicht. Das stimmt ja gar nicht. Der Mohammed, der hat Geschichten aus der Bibel rausgezogen, hat sie verändert und dann in seinen 600 Jahre später und Mohammed war ein Kaufmann gewesen. Und Mohammed hat sogar gesagt, die Christen haben ihre Schriften verfälscht. Ja? Nein. Ja, natürlich. Nein. Ja, das steht sogar im Koran drin. Christen und Juden haben ihre Schriften verfälscht. Und nur Allah ist der einzig wahre Gott. Ja? Und Allah ist Gott. Jesus ist ein Allah falscher ist Gott. Gott. Allah ist Es Gott. steht drin, ja, Christen, die behaupten, Gott hat einen Sohn, sind Ungläubige. Steht im Koran drin. Sie sind laut Koran ein Ungläubiger, weil sie glauben an die Dreieinigkeit Gottes. Und sie sagen, ja, es gibt nur einen Gott, der keinen Sohn hat. Richtig, einen Gott gibt Ihr Gott. Gott, Vater im Himmel. Den gibt es. Wir haben nur einen einzigen Gott. Hier steht drin, wahrlich, all jene sind ungläubig, die sagen, Gott hat einen Sohn. Ja, all jene sind ungläubig. Gottes Sohn ist das. Das ist eindeutig. Das ist eindeutig. Das ist völlig eindeutig. Ja? Eure Islamophobie, die ist kommentarhaft. Die ist sehr kommentarhaft. Dass ihr euch vom Rechtsradikalismus immer noch oder vom Rechtspopulismus lossagen könnt, das ist schon ziemlich bezeichnend. Bloß weil ein Mensch sich vielleicht in diese Richtung in der NS-Zeit begeben hat, heißt es nicht, dass alle muslimischen Christen Menschenverachter sind. Die werden von Leuten so wie ihr gehetzt und gejagt. Und das ist eine Schande für Deutschland. 270 Millionen Menschen wurden im Dschihad getötet, seitdem der Islam im Jahr 632 das Gebiet des heutigen Saudi-Arabien verlassen hat und ein jüdisch, christlich, hinduistisches Land erobert und grausam unterworfen hat. Da müssten Sie eigentlich als Christ, ja, müssten wirklich ein Bedauern aussprechen, dass die christlichen Ägypter jeder Mord ist eine Sünde und jeder Mensch, der verstorben ist eine Sünde. Und dazu zählt aber auch die Menschen, die Muslime, die durch Christen umgebracht worden sind. Aber kein Christ konnte sich auf Jesus berufen. Kein Christ konnte sich... So, hier steht drin, Koran, Sure 2, Vers 190. Und tötet sie, wo immer ihr auf sie stoßt, und vertreibt sie, von wo sie euch vertrieben haben. Denn die Verführung zum Unglauben ist schlimmer als das Töten. Sure 2, Vers 191. Ja? Soll ich noch mehr Verse vorlesen, wo es ums Töten geht? Ja? Sure 9, Vers 5. Ja? Sie müssen gut zuhören, denn es ist wirklich schlimm, was da drin steht. Ja?
So, Sure 9, Vers 5. Und wenn die heiligen Monate abgelaufen sind, dann tötet die Götzendiener, wo immer ihr sie findet, und ergreift sie und belagert sie und lauert ihnen aus jedem Hinterhalt auf. Ja? Schlimm, würde ich sagen. Ja? Und hier steht auch drin, dass sie geköpft werden sollen und dass Hände und Füße wechselseitig abgeschlagen werden sollen. Genauso im Alten und Neuen Testament steht genau das Im Gleiche. Neuen Testament, hey, dann würden sie sich an Jesus Christus versündigen, wenn sie sagen würden, das steht im Neuen Testament. Jesus hat die Nächstenliebe gepredigt und sogar die Feindesliebe. Ja? Er hat keinen einzigen Mord begangen. Mohammed hat getötet. Mohammed hat Kriege geführt. Mohammed hat 800 gefangenen Juden in Medina 627 den Kopf abschneiden lassen. Ist es nicht schlimm? Oder? Dürfen wir uns darüber empören? Nein, ich schäme mich überhaupt nicht. Warum sollen wir katholischen Christen euch schämen? Wir schämen uns dafür, dass ihr hier dasteht mit eurer rechtspopulistischen Propaganda. Wird ja gar nicht gebaut. Es wird doch gar nicht gebaut, stimmt nicht. Wir verteidigen auch die Gleichheit von Mann und Frau. Etwas, was Sie noch nicht begriffen haben, dass Sie als Frau im Islam nur halb so viel wert sind. Dass Sie als Frau Ihrem Mann jederzeit sexuell zu Willen sein müssen. Dass Sie geschlagen werden sollen. Ja, einen schönen Feier haben Sie da. Ja? Ist das ein Argument? Ist das in unserem Zusammenhang ein Argument? Was kommen hier für Brauntöne? Sagen Sie es, Herr Schwarz. Was kommen hier für Brauntöne? Ihre Thesen, die braucht man nur zu durchschauen, da weiß man schon, worum es bei Ihnen geht. Haben Sie gesagt und erzeugen, dass ich im Internet zum Töten von Moslems aufgerufen habe? Haben Sie das gesagt? Haben Sie das gesagt? Ja, das läuft alles. Das läuft alles über die Staatsanwaltschaft. Wir lassen uns nicht mehr verleumden. Und solche massiven Unterstellungen und Falschbehauptungen, ja, die werden gestoppt. Wir werden uns nicht mehr diffamieren lassen. Das machen Sie nicht nochmal. Ja? Gehen Sie bitte weg. Hören Sie auf den Felix Frede und gehen Sie zurück hier. Gehen Sie bitte zurück. Treten Sie zurück. Wir fühlen uns von Ihnen belästigt. Ja? Gehen Sie bitte zurück. Wir fühlen uns von Ihnen belästigt. Ihnen lasse ich mir nicht das Mund verbieten. Nein, nicht als Christ. Ich bleibe hier stehen. Rassismus München unterschreibt bei uns. Ganz München unterschreibt bei uns. Bleibt für euch belästigt. Wegen eurer Hetze hier. Ständig provozieren. Was Sie wieder machen, ist strafbar. Du solltest mehr lesen erst einmal. Ja? Gewalt und Terror. Lassen Sie das bitte sein, hier Menschen zu denunzieren. Mit Videoaufnahmen und mit Rechtspopulisten. Hast du ihn denn gelesen? Lassen Sie das sein. Hast du ihn denn gelesen? Distanziert euch endlich von der Gewalt auf gelesen. Sie passen mich nicht an. Nicht Sie. Leute, die sich vom Rassismus nicht distanzieren können, von denen wird es nicht angepasst werden. Sehen Sie das nicht, dass Sie wieder Videoaufnahmen machen? Schaut wieder das immer weg. Das ist doch provozierend. Wissen Sie, wie die Christen, wie weit die kommen mit christlicher Liebe in islamischen Ländern? 100.000 Christen werden getötet. Ja, Sie Katholik. Ja? Und Sie sollten normalerweise, wenn Sie das Christentum verinnerlicht hätten, dann müssten Sie auf unserer Seite stehen und gegen die Islamisierung eintreten. Aber Sie erzählen uns, dass Koran und Altes Testament das Gleiche wäre und dass wir alle an denselben Gott glauben würden. Sie machen sich lächerlich, wenn Sie nur den Mund aufmachen. Denn es gibt nichts Gegensätzlicheres als den christlichen und den islamischen Gott. Der christliche Gott hat die Nächstenliebe und sogar die Feindesliebe in die Welt gesetzt und der Moslem-Gott das Töten. Und der Religionsbegründer des Christentums, er hat sich ermorden lassen und der Begründer des Islams hat morden lassen. Der Begründer des Christentums hat Menschen, die bei einer Steinigung standen, gesagt, wer von euch ohne Sünde ist, der werfe den ersten Stein. Und damit war die Steinigung aufgelöst. Der Begründer des Islam hat Frauen steinigen lassen. Steinigen und nochmals steinigen. Und das werden wir immer ansprechen. Und wenn ich eine Anzeige wegen Volksverhetzung und Verunglimpfung einer Religion nach der anderen bekomme, ich sage es, ich lasse mir nicht den Mund verbieten und es gibt immer mehr, die aufstehen und sagen, was los ist.
Aber es gibt keinen größeren Unterschied zwischen Jesus und Mohammed. Jesus und Mohammed sind völlig unterschiedliche Weltanschauungen. Jesus hat die Nächstenliebe propagiert und Mohammed hat gesagt, seid hart zu den Ungläubigen. Verfolgt sie, bekämpft sie und tötet sie. So, wo haben Sie den Koran gelesen, Herr? Ja? So, Sie mischen sich hier in die Diskussion ein. Also, wenn Sie sagen, es steht nicht im Koran, dann sollen Sie mal bitte das Ganze belegen. Also, tschüss, alles klar. So. Das ist die nächste Straftat. Distanzier dich mal von diesen Leuten. Was überhaupt, wie brandgefährlich die sind? Ich dürfte es nicht sagen, dann würde er gleich da hinten mitschreiben und wird wieder die nächste Anzeige wegen Verunglimpfung einer Weltreligion. Aber es hat ein Syrer gesagt, der in Deutschland lebt. Ja, zeigt ihn an wegen Volksverhetzung. Aber das macht ihr nicht, weil ein Syrer, der in Deutschland lebt,